der du zuerst aus Dunkel und Nacht die leuchtende Fackel konntest erheben, damit aufhellend des Lebens Geschenke, dir nur folg ich, o Zierde der Graien, und setze den Fußtritt ein in die Spuren, die du mit deinem Fuße bezeichnet. Nicht wetteifernd mit dir, nein, nur aus Liebe dich suchend nachzuahmen. Wie soll mit dem Schwan wettstreiten die Schwalbe oder das Böckchen mit schwankendem Knie im Lauf mit dem Rennpferd? Iten bristantis tam claro ex dolor lumen qui primus potuist in lustrans commoda vitae. Desequor, o graiae gentis decus, in cultuis nunc ficta pedumpono pressi suestigia signis, non ita cert tandi cupidus quam propter amorem quot imitare aulo, quet enim contenda tirundo cycnis, aut quidnam tremulis facer artibus haedi consimil in cursu possint et fortis equi vis. Du, o Vater, du bist Erfinder der Dinge, du reichst uns deine Lehren als Kindern. Aus deinen Schriften, du Edler, saugen wir, wie die Bienen, die jegliche Blüte bekosten auf der beblümeten Au, die goldenen Sprüche der Wahrheit, goldene Sprüche wert der unvergänglichen Dauer. Tu pateres rerum inventor, tu patria nobis supeditas praecepta, tu isque ex inclite cartis, floriferis ut apes in saltibus omnia libant, omnia nos itidem de pascimur aurea dicta, aurea perpetua semper dignissima. Vita. Denn sobald dein erhabener Geist der Dinge Natur uns laut zu verkünden begann in Worten göttlicher Weisheit, flohen dahin die Schrecken der Seele, die Schranken des Weltbaus weichen zurück. Ich sehe im Leeren entstehen die Dinge. Mir erscheinet der Götter Hoheit, die ruhigen Sitze, die nicht erschüttert der Wind und die feuchten Wolken mit Regen nicht anspritzen, noch bleicher Schnee vom Froste gehärtet, niederfallend entstellt. Ein nimmer bewölkter Äther lacht um sie her und breitet sich aus in Strömen des Lichtes. Nam simulacratio tua colpit voci ferari naturam rerum divina mente coorta, diffugiunt animi terroris, moenia mundi discedunt, totum video per inane geriris. Apparet ivum lumen sidisque quietae, quas nec concutiunt venti, nec nubila nimbis aspergunt, nec nix acri concreta pruina cana catens violat, semperque nubilus aeter integit et largi diffuso lumine ridet. Auch reicht ihnen Natur von selber alles, und nichts kann ihre selige Ruh nur Augenblicke vermindern. Nirgends erblicke ich jedoch die acherusischen Schlünde, auch die Erde vermag nicht abzuhalten die Ansicht dessen, was unter uns im unendlichen Leeren sich zuträgt.
Hier nun ergreift mich himmlische Lust und innerer Schauder, wann ich bedenke, daß so durch deine Kräfte des Geistes aufgedeckt die Natur sich von allen Seiten enthüllt hat. Omnia subeditat porlo natura, necula ris animi pacem diliba tempore nullo, ad contra nusqua parent acherusia templa, nec tellus obstat qui omnia dispiciantur subedibus quae cumque infra perinane geruntur. Hisibi mi rebus quaedam divina voluptas percipitat quoror, quod sic natura tua vitam manifesta patens ex omni partere dictast. Und nun, da ich gelehrt, wie die Uranfänge der Dinge alle beschaffen und wie verschieden in Formen und Bildung frei sie im Flug umschwärmen, erregt durch ewigen Antrieb, auch wie alles sich kann aus diesen erzeugen und bilden, scheint mir, es sei zunächst in meinen Versen des Geistes und der Seele Natur dir aufzuklären noch übrig und hinunter zu stoßen mit Macht die Schrecken des Orkus, jene, welche von Grund aus trüben das Leben der Menschen, alles mit Todesfarbe beschwärzen und nie dem Gemüte reine Freude vergönnen, noch ungestörete Wollust. Et quoniam docui cum tarve exordia rerum qualia sint, et quam variis distantia formis ponte sua volitent aeterno percita motu, quo modo possint res ex his quaeque creari, hasce secundum res animi natura videtur atque animae, claranda meis iam versibus esse, et metus ille foras praeceps acheruntis agendus, funditus humanam qui vitam turbat ab imo omnia suffundens mortis nigror, neculam esse voluptatem liquidam puramque relinquet. Menschen finden sich zwar, die sagen, Krankheit und Schande seien zu fürchten noch mehr als des Todes finsterer Abgrund, und sie wüssten, der Seele Natur sei einzig im Blute oder im lebenden Hauch, wenn allda man lieber sie aufsucht, und es brauche hiezu durchaus nicht unserer Lehre. Merk aus folgendem dir, dass vielmehr um Ruhm zu erhaschen solche sie prahlen, denn das aus Überzeugung sie sprächen. Nam quod sae pominis morbus magis esse dimendus infamemque ferunt vitam quam tartara liti, et sescire animi naturam sanguinis esse aut etiam buenti si fertita fort voluntas, nec pror sum quid quam nostrae rationis egere, hinclicet advertas animum magis omnia laudis iactari causa, quam quod res ipsa probitur. Ausgestoßen vom Vaterland, von menschlichem Anblick gänzlich verjagt, sind sie's, die mit jeder Schande gebrandmarkt, sich von Kummer und Schmach, doch immer noch wünschen zu leben, Totenopfer begehen, wo immer ihr Elend sie hintreibt, schwarzes Opfervieh hinschlachten, den unteren Göttern Weihungen bringen und so
bei widrigen Dingen des Schicksals strenger in ihrem Gemüt zum Aberglauben sich wenden. Umso nötiger ist's in misslichen Dingen den Menschen und bei widriger Lage des Glücks ihn zu schauen, wie er da sei. Dann erst dringt aus dem Busen hervor die Stimme der Wahrheit. Reißt die Larve man ab, so bleibt die wahre Gestalt stehen. Extorris idem patria longeque fugati conspectu ex hominum, foldati crimine turpi, omnibus aerum nis adfecti, denique vivunt, et quocum quotamen miserivi nir parentant et nigras mactant pecudis et manibus divis inferias mittunt. Multoquin rebus acerbis acrius advertunt animus ad religionem. Quo magis in dubiis hominem spectare periclis convenit, adversis quin rebus noscere quisit. Nam verae vocis tum demum pector abimo eliciuntur, et irripitur persona manet res. Endlich der niedere Geiz und die blinde Begierde nach Ehren, sie, die über die Schranken des Rechts unglückliche Menschen treiben und oft sie zwingen als Mitgenossen und Diener schwarzer Taten, bei Nacht und Tag mit rastloser Arbeit anzustreben zum Gipfel des Glücks. Auch diese, die Eiter unseres Lebens, sie nährt nicht wenig die Furcht vor dem Tode. Denique varitis et honorum caeca cupido quae miseros hominis cogunt transcendere finis iures et interdum socios celeruatque ministros noctis atque dies niti praestante labor ad summa si merga ropis, haec vulnera vitae non minimam partem mortis formidina luntur. Nämlich Verachtung und Schmach und peinliche bittere Notdurft scheinen ihnen getrennt vom süßen, befestigten Leben, gleichsam ihrer bereits an den Pforten des Todes zu warten. Darum suchen die Menschen, von irrigen Schrecken getrieben, weit zu entfliehen von da, sich weit zu entfernen von diesen, treiben durch Bürgerblut Vermögen zusammen, verdoppeln gierig Güter und Gold, auf Mordtat häufen die Mordtat, grausam froh im Herzen beim Leichenzuge des Bruders, hassen und scheuen sie noch bei Blutsverwandten das Gastmahl. Turpis in infermi contemptus et acris gesta se mota vulci vita stabilique viditur et quasiam liti porta scuntaria rant. Und homines dum se falso terrore coacti, effugisse volunt longi, longique remos, sanguine qui vili rem conflant diutiasque contuplicant avidi, caedem caed accumulantes, crudelis gaudent in tristi funere fratris, et con sanguineum mensas udire timent. Eben dieselbige Furcht erwecket das Nagen des Neides und aus ähnlichem Grund. Der ist vor den Augen uns mächtig,
Alles schaut nur auf ihn, der im Purpur einherstrahlt. Und wir Armen, wir schleppen uns hin im Staub und im Dunkel. Manche stürzt in das Grab, der Wunsch nach Säulen und Namen. Ja, aus Furcht vor dem Tod ergreift oft also die Menschen bitterer Lebenshass und der Hass des himmlischen Lichtes, dass sie sich selber den Tod mit traurigem Herzen beschließen. Nicht bedenkend, es sei dieselbige Furcht nur die Quelle ihres Kummers, nur sie verletze die Scham, das Gewissen, breche der Freundschaft Band, zerstöre, was heilig und recht ist. Con simili ration ab iodem saepe timore macerat invidiant toculos illues potentem, illo spectari claro quincidit honor, ipsis in tenebris volvi cae noque queruntur. Interiunt partim statuaret nominis ergo, et saepus quadio mortis formidene vitae percipit humanos odium lucisque videndae, ut sibi conscriscant maerenti pectore litum obliti fontem curarum esse timorem, hunque xare pudor, hunque vincula micit iai romper, et in summa pietati vertere suadet. Wurden am Vaterlande nicht oft an Freunden und Eltern Menschen Verräter, um nur zu entgehen des Acherons Schlünden? Denn wie die Kinder erzittern und alles fürchten im Finstern, also fürchten auch wir beim hellen Lichte des Tages Dinge, die eben nicht mehr verdienten, Furcht zu erwecken, als was die Kinder im Finstern erschreckt und womit sie die Angst täuscht. Diese Schrecken des Geistes demnach, dies Dunkel der Seele müssen nicht strahlen der Sonne die leuchtenden Pfeile des Tages, sondern Naturansicht und Erkenntnis der Dinge vertreiben. Nam jam sae pomines patriam carosque parentis protiderunt vitar ac herusia templa petentis. Nam voluti pueri trepidant ad quom iacaecis in tenebris metuunt. Sic nos in luce timimus interdum nilo quae sunt metuenda magis quam quae pueri in tenebris pavitant finguntque futura. Hunc igitur terror animi tenebrasque necessest, non radii solis neque lucida tela diei discutiant, sed naturae species ratioque.